Tja, super. Aber nicht jedermann ist so zum Glück. Ach genau, was für'n Trost, ey. Ich glaub, da wär's sinnvoller gewesen, weiter hetero zu bleiben und was mit Frauen zu haben. Nein, das wär schade, wenn du wieder hetero wirst. Genau. Wirklich? Ah ja, und weil... Weil du ein hübscher Mann bist... Weil ich ein hübscher Mann bin, ja. Ja, schade für die Schwunenwelt. Findest du? Ja.